Mein Name ist Ali Vöger und ich habe ein Projekt entwickelt, das heißt Lagerfeuermann. Und da geht es darum, mit Menschen zu singen. Also an vielen verschiedenen Plätzen, aber jetzt sind wir hier im Park. Und hier im Park haben wir die letzten beiden Jahre so eine Aktion gehabt, die heißt Landstraße singt, also der 3. Bezirk. Und die Idee war, dass Menschen, die vorbeikommen oder auch eingeladen sind, einfach zu mir dazu hocken. Ich habe die Gitarre mit und ganz viele Lieder. Und dann hocken wir zusammen und singen von Elvis über Beatles, Austropop, einfach alles, was so daherkommt. Ich habe da 30 Liederbücher circa mit. Die teile ich dann aus, da sind 300 Lieder drinnen. Und die Idee ist, dass die Menschen einfach selber schauen, welche Lieder lachen sie am meisten an. Und die schlagen dann die Lieder selber vor. Also ich bin jetzt nicht der Chorleiter, der irgendwie großartig vorgibt, was zu singen ist und wie oder richtig oder falsch. Sondern die Idee ist wirklich, dass die Menschen einfach einen Spaß haben beim Zusammenhocken und Singen. Es ist Ruhe. Singen im Park wird heuer leider nicht stattfinden, das geht sich heuer leider nicht aus, aber es gibt im 3. Bezirk eine andere regelmäßige Aktion. Und zwar ist es eine offene Singrunde in Mikes Werkstatt in der Rasumowski-Gasse. Da treffen wir uns einmal im Monat. Also treffen kann man nicht sagen, sondern jeder, der halt Lust hat, kann kommen. Es ist eine offene Veranstaltung. Und dort passiert das Gleiche wie hier. Das heißt, es werden die Liederbücher ausgeteilt und die Leute sind eingeladen, mit mir zu singen. Schön, dass ihr alle da seid. Ist heute jemand dabei, der noch nie beim Singen dabei war? Ehrlich? Wie sitzen wir in der letzten Reihe? Aber nein, aber die neu dabei sind, müssen eigentlich auf die Bühne und einzeln vor sein. Wir kommen an. Nein. Es gibt nicht viel zu erklären, aber für euch, ganz kurz, wir haben 300 Lieder zur Auswahl und ihr selber sucht die Lieder aus, die ihr singen wollt. Wir sind halt so viele Menschen, dass ich nicht weiß, wie jeder einen nur Schluck bekommt. 66. Singen ist mir wichtig, weil ich von klein auf einfach immer gesungen habe und gemerkt habe, das tut mir gut, ganz einfach. Und habe das dann immer betrieben, eine Zeit lang auch nebenbei, neben meinem Beruf. Aber jetzt, wo ich das mit vielen verschiedenen Menschen mache, merke ich einfach wieder, wie viel das befreit und bewegt in den Leuten. Ich glaube, es ist so ein Grundbedürfnis, so wie Tanzen oder andere Dinge, einfach seine Stimme auch irgendwie rauszulassen und frei zu werden dadurch. Und das erlebe ich eigentlich bei jeder Singrunde, dass die Menschen also zuerst einmal schüchtern und ganz vorsichtig beginnen, damit zu singen und nach 1,5 Stunden oft sehr glücklich und erfüllt auch wieder rausgehen und sich herzlich bedanken. Und das ist dann mein größter Lohn.